Setze mich nicht, du Gromian, mit den Kuchs und dann vor die Nase, wer mir feinbringt, sehe mich freundlich an, sonst trübt sich dein Elfer im Blase. Du lieblicher Knabe, du komm herein, was stehst du denn da auf der Schwelle? Du sollst gekünftig der Schenke sein, wie der Wein ist, schmackhaft und hell. Und da auf der Schwelle?